Musik Manche Meldungen sind so schön, da muss ich gar nicht mehr das Positive herausarbeiten. Die Lebenserwartung der Deutschen ist weiter gestiegen. Alle werden alt. Das ist der Beweis. Je weniger Kinder man hat, desto älter wird man. Die Deutschen werden ganz alt, weil es sich sonst gar nicht lohnt, in die Rentenkasse einzuzahlen. Morgen. Geht's weiter? Dass die Deutschen immer älter werden, das war doch klar. Das sieht man doch an den Beiergebnissen für die Grünen. Das ist der Beiergebnissen. Das ist der Beiergebnissen. Das ist der Beiergebnissen. Das ist der Beiergebnissen.